Was denn? Ah, rechte Fuß. War beim Doktor gewesen, der rechte Fuß, weißt du, tut der so weh, der rechte Fuß jetzt. Was ist? Was denn? Ja, der Doktor sagt, Altersbeschwerden. Wegen, er sagt, Altersbeschwerden. Ach so. Ja, glaub ich ihm aber nicht. Glaub ich ihm nicht, weil der linke ist ja genauso alt. Ja, stimmt. Ja, ja. Gut. Er sagt, jetzt hat er gesagt zu mir, dass der Arzt, sagt er, hat er gesagt, dass ich nimmer besoffen ins Bett gehen darf jetzt. Weil der sagt, dass das von den, weißt, darf ich nicht mehr besoffen ins Bett jetzt. Und was machst du, ne? Ja, jetzt schlafen wir mal auf der Couch dabei.